hallo hallo ich bin der maximilian und ich komme aus wien und ich bin ein sänger also erst mal dass du maximilian heißt wenn schon mal geil weil mein sohn heißt auch so das ist schöner name okay was machst du so beruflich ja ich bin opernsänger allerdings ist meine range ein bisschen weiter als nur das damit will er sagen er kann ganz tief singen und ganz hoch was gibt es sonst noch so besonderes über dich zu erzählen gibt es irgendwas interessantes naja ich habe ein bisschen spät mit singen angefangen also ich bin in die universität gegangen mit 25 das sind die meisten ja schon fertig was du vor davor gemacht davor war ich erst mal damit beschäftigt ich selbst zu werden das klingt vielleicht erst mal komisch aber ich bin als frau geboren worden als frau ich bin heute ein anderer als ich früher war und zwar habe ich in meiner jugend eine geschlechtsanpassung durchgemacht ich habe mich auch dazu entschieden beim supertalent über die thematik zu sprechen weil ich authentisch sein will und das kann man nicht sein wenn man nicht zu allen teilen seiner persönlichkeit steht und das gehört zu mir nun mal dazu was ich ganz wichtig finde ist dass menschen die sich eben auf diesem weg befinden wenn es um trans identität geht dass die sich nicht auf diese identität reduzieren lassen und das auch selber nicht tun sondern den menschen außenrum immer offen erzählen worum es eigentlich geht und den menschen auch das gefühl geben dass sie dazugehören dass man einfach miteinander lebt und dann glücklich wird damit also ich bin heute sehr glücklich ich denke auch überhaupt nicht mehr über die thematik nach muss ich auch ganz ehrlich sagen denn ich bin jetzt wer ich bin ich bin der max das ist für mich auch kein politikum das ist einfach mein leben ich finde geil dass du da so offen mit umgehst da auf sie dich auf eine bühne stellst und das größte wäre jetzt für mich wirklich wenn du jetzt mega toll singst ja hoffen wir es okay was sagst du für uns wenn es schön singen dann der traumhaft When I fall in love, it will be completely, or I'll never fall in love. In a restless world like this is, love is ended before it's begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun, and the moment I can feel that, you feel that way too, is when I fall in love with you. Und, was sagt die Jury? Groß. Ich möchte mich bei dir bedanken, deine Geschichte mit uns zu erzählen. Ich finde dich ganz, ganz toll. Ich liebe Ned King Cole. Ich meine, das ist eine von den großen Singen-Oberhaupt meiner Meinung nach. Mir würde natürlich auch interessieren, wenn du vielleicht mal irgendetwas anderes singen würdest. Hast du irgendetwas anderes mitgebracht? Ich habe auch ein bisschen Oper dabei. Also. Ja, bitte. Was für Oper hast du? Das kennen vermutlich die meisten, das ist Nesson Dorma. Oh. Was für ein Lied. Bitte, ja. Ich glaube nicht. Weißt du, dieses totale Gefühl, dieses, weißt du, wenn der Ned King Cole, ich will dich nicht mit dem vergleichen, da kommt dieser Vollschmalz, der sich hundert Prozent in dein Herz reinbohrt. Und du denkst, wow, ja, das ist nicht. Du hast es gut gesungen. Ja. Aber gut gesungen, das bei der Konkurrenz heute, das reicht nicht. Du hast einfach einen tollen Song gesungen. Deshalb habe ich gesagt, Nesson Dorma, das sind ja nur diese Huhn und nur dieser Strahl, ja. Weißt du, diese Hit-Notes, die hast du nicht gesungen. Kennst du diese Begriffe? Welche? Nesson Dorma-Strahl. Ja, klar. Diese langgezogene Noten. Ja? Ja. Ich habe ja gesungen. Nein. Auch Oper? Nein. Oper nicht. Wollt ihr es hören? Weil ich höre gern Musik, sing das ruhig. Aber pass auf. Sing es und riskier in den hohen Tönen alles. Weil sonst ist Kacka. Na, vielen Dank auch, Dieter. Höher. Höher hättest du die Latte für den Arm Maximilian ja nicht legen können. Ja. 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 ... und erwacht, ja, gladiach, ... por la luce, slenderach. Resgier alles. Tile guanate, tramuntate stelle, tramuntate stelle, all'alba vincera, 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 vincera. Tile guanate, tramuntate stelle, tramuntate stelle, tramuntate stelle, all'alba vincera, vincera. Ich bin so glücklich, du hast gesungen, dieses Lied. Dankeschön. Ich bin so glücklich mit dem Natskin-Kohl-Lied. Es war gut. Ich bin so glücklich, ich bin so glücklich. Ich bin so glücklich, ich bin so glücklich. Das ist es, das Super-Tanet 2024. Es sind diese Geschichten. Danke dir. Ich werde auch meinen. Bumbe. Passiert das gerade echt? Das ist es, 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 Vielen Dank.